das blaue Nebelland, nach den fernen Driften siehend, wo ich dich, Geliebte, fand. Weit bin ich von dir geschieden, trennend liegen Berg und Tal, zwischen uns und unsern Frieden, unsern Glück und unserer Qual. Ach, den Blick kannst du nicht sehen, der zu dir so glühend heilt und die Seufzer sie verweben in dem Raum, der uns teilt. Will denn nichts mehr zu dir dringen, nichts der Liebe die dir klagen meine Pein. Wenn vor jedes Klagen weichet, jeder Raum und jede Zeit, und ein Lieben zerreichet, was ein Lieben das dem lieblichen Grau schauen herein. Wo die Sonne verglüht, wo die Wolke umzieht, möchte ich sein, möchte ich sein. Schmerzen und Qual, wo im Gestein still die Primel dort sind, weht so leise der Wind, möchte ich sein, möchte ich sein. Könnte ich traute bei dir ewig sein, ewig sein. Leichte Siedler in den Höhen und du Bächlein klein und schmal, könnt mein Liebchen ihr erspähen, grüßt sie mir viel tausendmal. Dann gehen singend in dem stillen Tal. Lasst mein Bild vor ihren Stirn in dem luftigen Himmelssaal. Wird sie an den Büschen stehen, die nun herzlich fall und kahl, klagt ihr, wie mir ist geschehen, klagt die Vöglein meine.
im Wehen hin zu meiner Herzenswahl. Meine Säufe, die vergehen wie die Sonne letzter Strahl. Flüchte jetzt, wo mein liebes Fliehen, lass sie Bächlein klein und schmal, treu in deinen Wogen ziehen. In den Höhen dieser Flüge ein munterer Zug werden dich verholt in Seen. Nehmt mich mit im leichten Flug. Diese Weste will den Spielen scherzen, dir um Wang und Brust in den seinen Locken fühlen. Teilt dich mit euch diese Lust. Sich dieses Bächlein ein, wird ihr Bild sich in dir spiegeln. Fließt zurück, dann unverweilt, fließt zurück, dann unverweilt, ja, unverweilt. As was his habit, Beethoven used this personal crisis for self-examination and for a strengthening of his resolve. But he somehow needed a focal point outside himself to relieve his loneliness and also his inevitable egotism. His nephew Karl satisfied his dormant paternal instincts. A pleasant, if somewhat feckless lad, Beethoven suddenly saw in him a reason for existence, a return of responsibility, a continuity. It was altogether too heavy a baggage for an ordinary young man to be loaded with. Beethoven engaged in a prolonged battle in the courts for the boy's custody, the opponent being Karl's mother. The boy was moved from home to home, from boarding school to private tutors, as the legal battles went from appeal to counter-appeal. And at last, Beethoven, the winner against his hated sister-in-law, whom he dubbed the Queen of the Night, tried hard to make Karl into the genius he was not. It was a fruitless struggle, but then Beethoven knew about genius and about little else. He wrote the Hammerklavier Sonata in 1817. It was the beginning of his last period of creativity, a period of the greatest exploration, all within the realms of undiscovered tonalities and musical ideas, a period of unrelieved concentration. While Karl sat at the keyboard of his piano, staring out of the window and thinking of nothing in particular.